Hallo liebe Austro-Familie, hallo liebe Leute, ich wünsche euch frohe Weihnachten und ein schönes Fest. Hallo, Austro-Wien-Familie, Happy Christmas, Happy New Year. Hallo liebe Leute, ich wünsche euch ein schönes und ein besinnliches Fest. Hallo liebe Feilchen, da ist der Flo. Ich wünsche euch allen ein recht frohes Fest, eine angenehme Weihnachtszeit. Genießt sie mit euren Familien und schaut jetzt gut in das neue Jahr. Hallo liebe Austro-Familie und an alle Violetten da draußen. Ich wünsche euch erholsame Feiertage und bis bald, euer Ivan. Oh, Ivan, Ivan der Schreckliche. Ich wünsche euch allen frohe Weihnachten, besinnliche Feiertage und alles Gute und ein guter Rutsches Neuer Jahr. Na Wahnsinn! Ich wünsche euch allen frohe Weihnachten, besinnliche Feiertage und ein guter Rutsches Neuer Jahr. To all the Austria-Fans, I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hallo liebe Austria-Fans, ich wünsche euch frohe Weihnachten, bleibt alle gesund und ein gutes neues Jahr. Ja liebe Austria-Fans, ich wünsche euch frohe Weihnachten, einen guten Rutsch und ein gesundes neues Jahr. Bis bald. Ja liebe Austria-Fans, ich wünsche euch frohe Weihnachten und einen guten Rutsch ins neue Jahr und dass alle gesund bleibt. Ich wünsche euch frohe Weihnachten und frohe Weihnachten, ich wünsche euch frohe Weihnachten. Ich wünsche euch frohe Weihnachten, ich hoffe, ihr könnt schöne Tage verbringen mit euren Liebsten und natürlich hoffe ich, dass wir uns dann auch nächstes Jahr wieder im Stadion sehen. Also bis bald und frohe Weihnachten, euer Alex. Bis bald. Du bist bald. Du bist bald. Du bist bald. Ich wünsche euch frohe Weihnachten, ich wünsche euch frohe Weihnachten. Vielen Dank.